Was geht ab, meine Freunde? Axolololololo, ich bin am Start und ich begrüße euch zu einem ganz neuen Video. Hier auf dem Play Video Hauptchannel. Und zwar darf ich heute das Game Starlink vorstellen. Wir haben das im Stream etwa 3 Stunden lang gespielt. Hat mega Freude gemacht. Und jetzt darf ich euch mal einmal zeigen, wie das Ganze so funktioniert. Weil es ist recht spannend, weil du brauchst Offline-Modul-Sachen, wie ihr es da genau gesehen. Da, Welcome Ajax Zulu. Das kann man dann da anschliessen am Controller. Schließen wir das so, dann hat man schon mal das Basic Ding drauf. Ich sage jetzt das Basic Control Teil, meine Damen und Herren. Und bis jetzt das fertig geladen ist, sehen wir jetzt das, hat man hier Pilot. Es gibt natürlich tonnenweise andere Piloten, wie wir hier sehen, wo man auch kann noch zusätzlich kaufen, zunehmen oder auch ein grösseres Starter-Pack kauft. Ich habe jetzt von Ubisoft das gesponsert bekommen. Haben wir da den Pilot. Boom. Mason. Dann dazu gibt es auch verschiedene Raumschiffe, insgesamt fünf verschiedene Raumschiffe. Da kann man das einfach ganz einfach draufsetzen. Blub. Und es wird angenommen. Da dazu kann man jetzt noch Waffen. Zuerst kommen wir natürlich die Flügel dran. Erste Flügel dran. Jetzt. So. Dann haben wir da den zweiten Flügel, meine Damen und Herren. Boom. Dann haben wir da, es gibt mega viele verschiedene Waffen. Ich habe jetzt hier einen Minigun, den ich jetzt mal auf die Seite dran. Boom! Was lustig ist in dem Game, ihr glaubt es mir nicht, aber was mega lustig ist in dem Game, man kann die Sachen einfach verkehrt dran tun. Und jetzt wird es einfach verkehrt dort angezeigt. Aber man kann es, also jetzt das verkehrt dran, rechts, die grüne Waffe ist einfach so verkehrt so. Ja, moin. So. Oh. Fail, ja moin. Und jetzt kann ich die Waffe wieder gerade dran tun. Let's go, hä? Ist das nicht geil? Dazu haben wir in dem 3 Stunden Livestream, kannst du dir deine Waffe modifizieren, so viel du willst. Es gibt tonnenweise Sachen. Du kannst jetzt zum Beispiel da nicht die Eiswaffe, kann ich die Waffenmods anschauen. Dann kannst du mehr Waffenmunition, mehr Schaden, alles so Sachen kannst du alles hinzufügen. Zum Beispiel da habe ich jetzt minus 40% Energieverbrauch bei Abführen von der Waffe, das heisst, ich kann länger schiessen. Es gibt mega geile Sachen, oder zum Beispiel da, bei der Minigun gibt es auch so geile Sachen. Bei der Minigun zum Beispiel da heilt Schaden. Also 10% mehr Schaden plus 1% vom bewirkten Schaden kommst du wieder als Heilung zurück über. Mann, wie geil ist denn das, Mann? Bruder, muss los. Es gibt so viele geile Sachen. 15% mehr Chancen, mehr Schaden, kritische Treffer mehr. Dann die feindlichen Schiffe bekommst du mehr Geld über. Elektrum ist in dem Game das Geld sozusagen. Es gibt so viel geile oder so viele coole Sachen in dem Game. So viele Sachen, die man kann entdecken kann. Man kann sogar sein Raumschiff modifizieren, wie zum Beispiel 85% mehr Verteidigungen und all so Sachen. Und natürlich kannst du dir nicht nur das Raumschiff modifizieren, es gibt noch fünf verschiedene andere Raumschiffs, die du dann einfach so persönlich kannst modifizieren, so wie du willst, damit du auch dann im Online-Modus persönlich bist. Dann gibt es auch hier dazu Waffen, tonnenweise andere Waffen, wo man auch draufsetzen kann. Es gibt sicher über 300 verschiedene Raumschiffe dann im Online-Modus und das ist so krass. Das ist mega geil. Und dann, was haben wir da noch? Boom. Sind wir wieder im Game, Bruder? Dann, man kann sogar das Hauptschiff modifizieren. Man kann so viele Sachen modifizieren und das ist in dem Game so mega geil. Und ich würde sagen, wir jumpen jetzt dort hin, wo wir im Livestream aufgehört haben, und machen dort weiter. Und zwar machen wir jetzt genau da weiter, wo wir im Livestream aufgehört haben. Wir haben jetzt 3 Stunden lang gegamet. Und jetzt müssen wir zum Dreadlord gehen und das Schiff zerstören. Let's go. Ich bin schon gehypt, was passiert. Let's go dort hin. Und zwar letztes Mal im Livestream haben wir. Ja, es war ein geiler Livestream gewesen. Wir haben 3 Stunden lang gezockt. Und das Game macht einfach Bock. Das Game macht einfach Bock, Mann. Oh. Ich bin der King, ich bin der King, ich bin der King. Let's go. Verloren gegangen. Lueg da, lueg der da, so. Let's go. Weil wir müssen jetzt unseren Chef, wenn wir jetzt von da befreien. Annäherungsalarm. Machen Sie sich kampfbereit. Was muss ich machen? Oh shit. Was hab ich? Was hast du, Bruder? Ich bin da absolut gefightet. Ah! Was muss ich machen? Ah, nein. Besiege die. Wie wollte ich die besiegen? Ja moin, muss los. Zerstören wir als erstmal die. Ich hab gemeint, ich muss irgendetwas machen. In dem Fall ist das nur Ding. Wow, ich bin ja weak. Uff. Revive, Bruder. Und einer. Und noch einer. Zweite. Let's go. Wo ist einer da? Den holen wir zusammen, Bro. Den holen wir zusammen, den holen wir zusammen. Easy. Get wrecked, Bruder. Der next. Noch einer, noch einer. Jetzt kann man da nämlich auswählen, Bruder. Waffenmods drauf tun. Ungewöhnlich. Wow, 20% mehr Schaden. 25 nach einem Kill. Ja moin. Und da halt bewegt. Oh, ich nehme lieber das. Kann ich mich heilen? Wow, ich habe neue Sachen. Let's go. Wow, 85% Verteidigung. Und da. Mehr Energie. Let's go. Und da. Resistenz gegen Gravitation. Und jetzt geht's weiter. So, und jetzt, was muss ich machen? Besiege den Dreadnought. Oh, da schießt noch irgendetwas. Wow. Get down, Bruder. Get down. Oh nein. Get down, Bruder. Oh shit. Umkehren da. Oh, er hat mich gehittet. Ja moin. Ah, jetzt verstehe ich. Ich muss immer. Ah, let's go. So, noch einer, noch einer. Wow, er hat mich absolut gehittet. Schild. Wo ist der? Ich sehe den nicht. Wow, das ist ein Elite. Ja moin. Ausweichen, ausweichen. Oh, ausweichen. Oh, let's go. Jetzt wieder auf die Kanone gehen. Ausweichen, ausweichen, ausweichen. Let's go, Bruder. Easy. Oh, nächste Kanone. Ah, ich kann die ganze Zeit auf die Kanone gehen. Das sagt mir das nicht mehr. Ausweichen, ausweichen. Let's go. Wow, die Musik ist absolut episch. Komm noch einer, Bruder. Let's go. Elite Drake wieder zerstört. Jetzt irgendwie auf die Augen schiessen da. Ein Auge ist kaputt. Oh, ich wurde abgeschossen von hinten. Let's go. Habe ich einen wieder? Muss erst abdüsen. Und dann noch ein paar Leute. Hilft meinen Jungs da noch ein bisschen. Oh, ein Elite Drake, den muss ich erst holen. Der macht zu viel Schaden an mir. Zum Glück gibt mir die Waffe wieder Leben. So, ich muss los. Ciao zusammen. Hey, der eine Drake, der schießt ja absolut die ganze Zeit auf mich. Oh, ich kann nur drauf schießen, wenn sie lasern. Hey, die Drakes. Oh! Ich will sterben, glaube ich. Gib mir etwas zum Abschiessen. Nein! Ja, wieso? Ja, leider habe ich kein neues Schiff, aber ich kann respawnen. Schade, Mann. Richtig schade. Nein. Sag mir nicht, es ist nachher alles weg, was ich jetzt gerade gemacht habe. Das ist. Oh, nein. Nein. Alarmbereich. Nein! Hyperantrieb Nein! aktiviert. Okay, was geht ab, meine Freunde? Axolulu ist am Start, die zweite. Ich muss doch nur den Dreadnought zerstören. Oh. Let's go! Das schaffe ich. Easy. Oh. Nein, ich muss gegen Augenlos kämpfen. Und da einer kommt. Du hast keine Angst vor dir, ne? Oh, das sieht nicht gut aus für Wieso dich. Für mich, für dich? Sind sie jetzt schon tot? Also gehen wir. Du musst wahrscheinlich wieder das Gleiche machen. Annäherantrieb Okay, jetzt schaffen wir's. Neue Taktik, neues Glück. Ich gehe jetzt zuerst auf das Raumschiff, bevor ich da irgendetwas. Kommt einer. Einen habe ich. Warte, habe ich jetzt da. Oh nein, ich habe sie nicht mehr getroffen. Ich muss Healen wieder draufnehmen. Ja, schau, ich habe das Healen nicht getroffen. Das ist natürlich die Frage, ob ich beim anderen auch noch etwas drauf tun kann. Kann ich nicht mehr machen. Was kann ich da nicht? Oh, 85% Verteidigung. Nein, ich brauche irgendetwas gegen Verteidigung, ja. Nein, ich muss da fast das nehmen. Was für streng ich kann, wenn ich nicht mehr mein Leben regenerieren kann. So, eine habe ich. Jetzt habe ich ein bisschen mehr Life. Schau, ich habe kein Life, Alter. Ah! Let's go, let's go, let's go! Der nächste. Nein, da habe ich nicht machen. Oh. Aber es hat mir Life gegeben. So, jetzt kann ich. So, jetzt gehen wir die Kanone kaputt machen. Nachher mit einem Eins nach dem anderen. So, ausweichen. Der trifft mich nicht. Oh, ausgenutzt. Aha. Und jetzt wieder zurück. Ja. Ah, er ist kaputt. Komm runter, komm. Oh. Get down. So. Vorsicht auf Ja, ich muss jetzt zuerst mal die Drakes holen. Streng dich an. Oh, streng dich an. Schau, was ich da mache. Woher komme ich die ganze Zeit so viel Damage über? Ja, ich bin dead. Ich schaff's schon wieder nicht. Regenerier, Bruder. Ich schaff's einfach nicht. Hyperantrieb derzeit nicht verfügbar. Warte, was passiert, wenn ich jetzt cheate, Bruder? So. No. Ich schaff's nicht, ich bin einfach zu schlecht. Oh. Bis jetzt ist es jedes Mal gegangen. Alarmbereich des Dreadnought verlassen. Hyperantrieb repariert. Kann ich da irgendetwas einstellen? Also, probieren wir es nochmal. Ja. Was geht ab, meine Freunde? Xulu ist back am Start. Clap 3. Oder das dritte Mal, als ich es wieder versuche. Warnung. Outlaw. Nein, ich kann nicht reinfliegen. Uns ist ein Leben ins Mir ist Netz egal. gegangen. So. Ich muss es endlich einfach mal schaffen. Willst du abhauen? Ja, ich kann abhauen, Bruder. Schwieriger, als ich gedacht habe. Komm, Bro. Ich könnte es jetzt schaffen. Ich könnte es schaffen. Ich sehe auch nicht mal einen Gegner. Schau, wie trifft er mich die ganze Zeit. Ciao, Bruder. Hab ihn. So, habe ich es jetzt dann geschafft. Mates, wo kommen wir? Kommen wir auch, oder nicht? Wuhu! Nein! Oh, ich habe es überlebt. So, ich muss wieder zurück zu meinen Mates jetzt. Und jetzt hat es wieder Fighter gegeben, ja. Hinter mir. Oh nein, kann nicht wollen. Oh, jetzt kommen wieder die Ultra-Dinger da, ja. Aber die können bereits so gut sein. Vor, im Stream haben wir zum Beispiel gesehen, dass die so hohl sind, aber im Fight sind sie einfach gut, ja. Oh, ich regeneriere mein Leben endlich wieder ein bisschen schneller. Oh, der nächste steht. So, der, ja. So, sind alle dead. Jetzt können wir die nächste Kanone machen. Kommen wir mit, Jungs. Kommen wir mit. Aber die Musik ist absolut episch von dem Game. Woo! So, muss los, Bruder. Mates, kommen zu mir. Wir sind miteinander jetzt da wieder am Start. Nur miteinander schaffen wir das. Es ist auf der dort hinten. Ich gehe auf den hinten dran. Oh, was hinten? Jetzt ist er hinter mir. Und einer, Elite. Nice. Der nächste da. Auch kaputt. Und jetzt noch einer. Auch kaputt. Let's go! So einfach kann das gehen. So einfach, Alter. Huh. Let's go. So. Es funktioniert. Ich muss zu meinen Mates wieder. So, merci, Jungs. Reck. Der nächste. Reck. Let's go. Noch einer, nur noch einer. Ja, der ist der. So, jetzt können wir auf ein paar Augen schiessen. Wir brauchen eigentlich eure Hilfe. Wieder zurückswipen da. Oh, was hat mich denn da gehittet? Oh! Kann ich noch einen? Ich kann die Ware. Get down, Bruder. Ja, noch einer. Oh, ich lade jetzt einfach leben. Weil vielleicht ist das Game so, dass es kann ausnutzen. Okay, man kann das Game nicht ausnutzen. Jedes Auge, das ich kaputt mache, kann wieder eine neue Armee. Ja moin. Und einer. Let's go, schnell. Oh, von was werde ich jetzt schon wieder gehittet? Ciao. Oh, die Augen. Ey. Oh, kommt da einer. Oh, ich muss immer eins nach dem anderen machen. Sonst, wenn ich überreagiere, Bro, dann ist es mit meinem ganzen Leben. Ah, es sind zu viel wieder da. Muss mir erst um die Raumschiffe kümmern. Oh. Get down. Oh, ich hab das Damage. Oh Mann. Ich muss das Auto kaputt machen. Nein. Ich kann nicht schon wieder sterben. Oh! Nein, was? Rakete! Ja, Rakete in Anflug, wow! Was da jetzt? Oh! Oh! Das ist zu viel für mich. Die Musik, die Raketen. Ah! Oder ich muss da hinten rein. Ah nein, falsch. Ich muss da hin. Oh! Wuhu! Ich könnte das mal schaffen. Den Raum ungeschützt eindringen ist jetzt möglich. Okay, let's go rein. Wir halten dein Das ist wie James Bond. Das klingt gut. Sehr schön. Oh, Reaktor. Was ist Okay, ich mach den Reaktor, Bruder. Mach ich. Oh mein Gott. Ich hoffe, das Game hat gespeichert. Ich hoffe einfach, das Game hat gespeichert. Sonst werde ich mad. Ja! Und da jetzt Lasers, oder was? Oh! Ja, aber jetzt willst du mich komplett, oder? Ah, jetzt bewegt er sich noch. Ich kann nur noch machen etwas. Ah! Ja, Mann! Und jetzt Wo? weg da. Oh, das ist wie bei Star Wars. Ja, Mann. Wo durch? Boom! Let's go! Habe ich es geschafft? Er kommt mit Vollgas. Oh nein! Achtung! Bei den Sternen! Wow, ich glaub's nicht. Hier rüber! Schnell! Wach bleiben. Halten Sie durch. Ist er okay? Helft ihn hochzuheben. Was ist denn los? Dem geht's schlecht. Sein Körper wurde mit einem Neurotoxin infiziert. Vitalzeichen lassen nach. Dann tu doch was. Vorsicht! Nein. Es sieht nicht gut aus. Nein, ist okay. Kommt näher. Gregs hielt mich auf einer Hüterstation fest. Judge, ich habe etwas gesehen. Folgt den Hütern. Nein. Nein, Er ist gestorben. Nein. Er ist tot. Nein. Du hast dein Bestes getan. Wir alle. Unser Bestes? Er ist tot, Hunter. Was bringt uns unser Bestes? Nach dem Unfall wollten alle nur noch darüber reden. Die taten so, als wäre ich Schwach. Schwach. Das bin ich nicht. St. Grant, er sah das. Er nahm mich mit an Bord und ich lernte euch kennen. Ich konnte ihm nie dafür danken. Er nahm mich auf, als ich niemanden hatte. Levi, du bist eingebrochen. Oh. Ja, aber hat er die Polizei gerufen? Ich war so stolz, mit auf diese Reise zu gehen. Als Teil dieser Crew. St. Grant hat mich reden hören und plötzlich war ich hier in Atlas. St. Grant zeigte mir, dass ich alles erreichen Boah, kann. Wie herzig. Bruder muss los groß. Jetzt ist er tot. Er hat sich wohl in mir geirrt. Okay, das reicht. Hör zu, ich habe viele Leute verloren und sowas bringt nichts. Wärst du nicht hier gewesen, wäre St. Grant umsonst gestorben. Du musst Danke. hier sein. Wieso? Wer soll uns denn sonst hier rausbringen? Ich, Bruder, ich! Du hättest St. Grants Tod nicht verhindern können. Doch du kannst beeinflussen, was jetzt passiert. Wir müssen den Vormarsch der Legion aufhalten, bevor sie aus Atlas fliehen kann. Deshalb gehe ich nach Kerit. Vielleicht können unsere Verbündeten helfen. Okay. Komm schauen. Er, was Verbündete kann helfen. Warnung. Drei Dreadnoughts entdeckt. Eingehender Legion-Funkspruch. Achtung, Einwohner von Kirit! Ich bin Captain Tag Vega und ich komme, um den Handelssektor für Grex zu übernehmen. Bereitet euch auf das Ende vor. Oh gut, ein Begrüßungskomitee. Nicht die Legion lenkt den Dreadnought, sondern ein Mitglied des Kults. Gregs Plan schreitet voran. Oha. Also komm, let's go da hinten. Wir wollen alle zerstören. Ich hab gedacht, Bruder muss los, wenn wir den Dreadnought zerstören haben, ist er fertig. Aber ist nicht so. Warnung, Legion Hyperraumfalle im Anflug. Oh. Was ist das? Auf Kirit? Da stimmt etwas nicht. Was? Moment, die Sternkarte. Kirit ist voller Extraktoren. Bei den Sternen. Wie ist das möglich? Schätze, wir müssen woanders Freunde finden. Nein, wenn wir Freunde fallen lassen, wenn sie uns am dringendsten brauchen, hält unsere Allianz nicht. Einverstanden. Wir müssen uns anpassen und unsere Hindernisse überwinden. Die Legion darf nicht weiter vorrücken. Ja, wir sind Starlink. Wir geben niemals Ja, auf. Okay, dann bin ich auch inspiriert. Also holen wir uns Kiri zurück. Und dann was? Dann tun wir das Unmögliche. Wie immer. Irgendwelche Tipps, bevor ich loslege? Wir müssen die Extraktoren ausschalten, um an den Prime zu kommen. Sobald wir Platz haben, können wir anfangen, Außenposten zu planen. Außerdem sollten wir Unterstützung bei unseren Verbündeten suchen. Wenn wir ihnen helfen, werden sie stärker. Ebenso wie unsere Allianz. Danke, ich mache mich an die Arbeit. What? Aber ich würde sagen, Mit jedem Schritt kommt das die ist Rückeroberung von noch Kirit nicht. näher. Ja, Was geht ab? Ich würde sagen, den Dreadnought haben wir zerstört. Was weitergeht im nächsten Video, wie auch immer. Und zwar ist das wie letztes Mal. Tun wir wieder go Aussenposten, wie im Stream. Wir müssen wieder go die Aussenposten go kaputt machen, die da. Ja. Die Aussenposten müssen wir jetzt wieder alle go kaputt machen. Dann müssen wir den Prime zerstören. Und dann können wir wieder auf Aussenposten aufbauen und das geht wieder relativ länger. Deswegen wünsche ich euch einen ganz schönen Abend. Ubisoft.de. Ich danke nochmal für die Kooperation mit euch. Schöne Monate miteinander.